Die Desperados des finsteren und steckbrieflich gesuchten Banditen danken, wüten verheerend durch das Land. Dieser verdammte Indianer! Er verfolgt uns immer noch! Navajo-Indianer Joe ist der einzige Überlebende seines Dorfes. Er schwört danken und seine Horde unerbittliche Rache. Superstar Burt Reynolds, wieder in aller Munde seit City Heat, der Bulle und der Schnüffler, hier in der Rolle des Indianers Joe. Ein knallharter Italo-Western von Sergio Corbucci. Untertitelung des ZDF für funk, 2017